So Freunde, wir haben jetzt exakt 22 Uhr. Interessiert zwar keinen, aber ich will zeigen, dass ich die Zeit lesen kann. So viele Leute kennen es nicht. Ich kenn den Typ persönlich, der mich vergewaltigt hat. Ich kann euch nicht zeigen, wo er mich vergewaltigt hat. Ja, hier. Hier hat er mich vergewaltigt. Flint! Flint! Ich will in den Arsch gefickt werden. Ja, Leute. Keine Ahnung. Flint! Naja, der fickt mich heute wohl doch nicht in den Arsch. Das macht ja einfach jemand anderes für mich. Oh, ich bin so krass. Ich spuck auf dem Boden. Ja, sitz die Kappe. Ja, ja. Ich sitz die Kappe. Ich hab mich gefragt, ob diese Kappe sitzt. Ich seh immer noch scheiße aus. Egal. Dann kann man mich auch nicht ändern. Alter, ich fang an zu rappen. Ich bin Sensory. Du bist scheiße. Ich steig meine Stingerfinger. Junge, ich denke Finger. Ficke dich mit meinem Finger. Ja, ich bin Sensory. Haha, ich bin immer auf Sensory. Guck mal, wie ich dich ficke. Ich hab Schnupfen. Aber guck mal, ich immer noch, wie ich dich ficke. Ich bin zwar 14 und kann noch nicht mal kommen. Aber du wirst genau wie der Beat nicht kommen. Oh, warte mal. Jetzt ist er gekommen. Ich bin immer auf Sensory. Ich bin Sensory. Bleib dir meinen Namen. Ich bin ein Sensory. Ich bin echt scheiße. Meine Vergleiche. Ich zeig, hier wohne ich. Geil, oder man? Ja, mein Haus ist richtig sick. Da ficken mich immer die Bitches. Ich hole sie in den Busch und vergewaltige sie. Die erste war meine Schwester und ich hab Padda bekommen. Junge, Alter. Ich geh immer auf den Strich. Ich zeig dir zum dritten Mal mein Haus, Bitch. Ich dreh vor meinem Haus. Das macht nicht jeder. Und nochmal mein Haus. Ja. Wie oft soll ich's noch zeigen? Du Lauch. Alter, du, ich bin der Krasse. Weißt du, auf was? Ich brücke auf meine eigene Kappe. Ich zeig den Busch noch ein fünftes Mal. Weil ich bin Sensory. Meine Mutter fickt mich an. Yo, ich bin sick. Ich bin Tansory. Niemand ist zu kurisch. Ich bin 2S14. Trink aber Bier. Und schmeiß es in Flüssvergewaltigungspartier. Ich bin Tansory.